So, wir testen jetzt unseren Auspuff mal ohne Drossel, gucken wie laut er ist. So sieht unsere Auspuffdichtung aus. Oder unsere Drossel besser gesagt. Ich habe mir da so einen kleinen Trichter gebaut. Normalerweise reicht es auch, wenn er einfach das Loch in der selbstgebauten Dichtung ein bisschen kleiner macht als den Originaldurchlass. Ich habe das Ding jetzt von 32 mm auf hier unten 18 mm gemacht. Kann wohl auch auf 10 mm runtergehen. Wir haben ja gleich den Vergleich. Okay. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 So, einen haben wir noch, wir haben das Ganze nochmal reduziert, jetzt so auf ungefähr 11 mm, um den Dreh 12 mm, so. Ist ja schon mal ein kleiner Unterschied zu 32. Das probieren wir jetzt auch nochmal aus, ob das nochmal irgendwie leiser ist. So, ein kleiner Unterschied. So, ein kleiner Unterschied auch noch, ein bisschen dämmend, dann ist ja ein bisschen laut. Komm, mach die Scheiße aus, die fahren bald eh alle Automatik. Ich hab doch schon Fans unter den Schaltrollerfahrern. Alle Vögel sind schon da. Sie fliegen hoch, ganz hoch. Alle Vögel sind schon da. Es sind nur ein paar Vögel, doch du denkst an die Zahlen.